Ey, Sero und Josh Negroni, ich schwöre, ich weiss nicht, in welchem Film ihr zwei gerade lebt, aber vergesst bitte nicht, wo ihr herkommt. Vor allem du, Yoldaş, kendine gel, yoksa ağzını burnunu kırarım. Yo, was geht ab? Ich bin's, AZ von der Carmen Gang. Da ist der RZ. Was geht ab? Zehn ist da. Checkt alle kurz und bündig, der beste Podcast überhaupt. Oh, ja, der Melodie. Okay, von wo kommen meine Seele Verwandte? Kurdistan? Du und dein scheiß Podcast, ihr beide. Schön und gut, aber ich verstehe den Hack immer noch nicht. Das ist Kurz und bündig Morgen. Sorry, rede weiter. Nein, jetzt bin ich nervös. Nein, wieso? Es gibt nichts zum nervös sein. Okay. So, warte. Was sind wir am Reden gewesen? Dass mein Freund im Keller gehört. Okay, also darf man im Podcast über deinen Freund reden? Ja, aber nicht, wer er ist. Okay, Ja, also ich genau. weiß ja nicht, wer er ist. Niemand weiß. Aber ich habe Ist das gehört, Batman? ich habe gehört, er ist hure hübsch. Ja. Wie Gell? würdest du ihn beschreiben? 1,90 groß. Ja. Mashallah. Boah, ich muss verdammt aufpassen, wie ich das jetzt sage. Kennt ihr den Kaffee am Morgen? Der, wo trinkst? Ja, Das Ja. ist Farbe so ungefähr. schwarz. Ja. Okay. Ja. Ja, mir wollte ich eigentlich nicht sagen. Er ist tätowiert. Stark. Könnte ich ihn Ist knocken? das Wesley Snipes? Warte schnell, das ist wichtig. Könnte ich ihn Ich knocken? glaube nicht. Bist du sicher? Ja. Bro, 1,90. Aha. 1,90. Also eigentlich Sag ist er, doch. Eigentlich ist er 1,78. Nein! Ich kann es nicht so mit den Zahlen. 87. 1,87. Ah, ja, Habt ihr dann. gehört, was ich gerade gesagt Ich sage auch Ja. nicht, ich habe 19 cm. habe? 1,87. Aha, okay. Das wird der Vater von meinem Kind. Inshallah. Fix, fix. Ey, Mann. Nein, sind wir ready, Nice. wenn wir langsam mal starten? Ja. Ja, sehr schön. Okay, hast du noch irgendwelche Fragen, bevor wir anfangen? Nein. Wieso bist du so nervös am Ich weiss Rumlippen? nicht. Ist es, wie wir Stars sind? Ich bin auch ein Star. Oder Gott, so. ich hasse Frauen. Ich hasse sie auch. Spaß. Hey Bro, sorry, ich check nicht, wo ich das Ding finde. Das, die vergangene Story. Ja. Ja, ich habe so einen Trick, aber letztes Mal verhängt, das rückgängig machen. Du musst so wie ein Highlight machen. Und dann, Wie kann man das nicht mehr machen? Früher hat man einfach können auf Archiv gehen. Aha, ist das nicht das Archiv? Ja, aber es geht eben nicht mehr, ist nicht mehr rum. Weißt du, wir haben unsere Instagram-Story. Ah, warte, ich weiß, wie ich es mache. Perfekt. Weißt du, die Frage für dich. Ja. Und die Story ist ja jetzt schon abgelaufen. Ja. Mit all Archiv. den Fragen. Und eben, er geht jetzt im Archiv schauen, aber scheint es ist vorher nicht gegangen. Ich habe das nicht, ich habe früher das mit dem Archiv nicht gewusst. Ich habe einfach Highlight gemacht, dann dort reingepackt und dann so gemacht. Ja, bist du ready? Können wir anfangen? Können wir oder? anfangen? Ja. Ich bin schon voll Alles ready. klar soweit. Ich bin verdammt nervös. Meine Du musst Hände nicht schwitzen. nervös Ich habe noch nie sein. an der Hand geschwitzt. Ich schwitze einfach nicht an der Hand. Du Wurde musst nicht, grusig. du musst nicht, ja, es ist wirklich ekelhaft, aber du musst nicht, Es wurde gruselig. Ja, wirklich. Es ist, aber du musst nicht nervös sein, es ist, du siehst ja, es ist Einfach nicht. gar kein Grund zum nervös sein. Okay. Es ist, Darf ich mich bewegen? Das ist, ich weiß ja auf okay. Mach, was du willst. Okay. Wenn du willst, Gump. Hey, ich rede bald einen Tisch an den Grind. Ich schwöre auf alles. Okay, herzlich willkommen zu der 63. Folge von Kurz und Bündig. 63. 63. Normal, 63. Und für alle, die sich fragen, nein, es bin nicht ich mit einem Face-Gender-Swap-Filter Von AI und so. von AI, sondern es ist auch nicht meine Cousine, sondern wer ist heute da? Cis. Cis oder so. Cis oder so. Ja. Okay, wer bist du? Gute Frage. So jemand, der viral gegangen ist oder so. Mhm. Sag ihnen Queen. Ja, Nimo hat meine Audio benutzt. Ja, mein Sound ist viral gegangen auf TikTok. Also- Und sonst bin ich einfach ein geiles Sieg, keine Ahnung. Ja, Wir sind Fans von dir schon seit langem. Wirklich. Du bist, glaube ich, die einzige Frau, die einem. Nein, Also, nein, sorry. Hä? Nein, ich kann nicht. Nein, wir folgen dir, das wollte ich sagen. Ich weiss, ihr habt euer erstes Geschenk mir geschenkt. Das einzige Ja, und erste. Es ist gestanden, ihr habt mir eine Rose geschickt. Ja, ich habe dir eine Rose geschickt. Erstes Geschenk. Also nicht haben wir das so. Nicht abgesprochen. Das sind 5 Rappen gewesen, Bro. Aha, nein, es geht mir so darum, wo wir unseren TikTok-Account gemacht haben, hat er so angefangen, ein paar Leute folgen. Und dann habe ich halt am Anfang gecheckt, wer wieso. Und dann hat er auch dir gefolgt. Und nachher, ich so weg, er so, ja, hat mir das Video geschickt. Und das war dort das Video gewesen, wo du dich darüber aufregst, wie einer gesagt hat, weißt du, so, mit deinem Verhalten musst du dich Aha, wundern. ja. Genau. Und nachher musste ich voll lachen und dann beim einen Video, wo du so sagst, was du eingekauft hast, dort, wo der Koffer zuerst zeigt. Ah, der Ding. Dort hat's mich warte, der Primark Hall. Haul. Hall. Kein Englisch. Das hat mich komplett genommen. Also auf jeden Fall, ich finde dich brutal lustig und ich komme wieder auch in TikTok Lives. Ich stelle eine Frage, aber du bist voll arrogant. Ja, mega. Es wirkt nur so. Nein, ich bin's. Nein, ich bin's. Ich bin's. Ihr macht das noch Also oft? ich will nur schnell, dass jemand hat, Warte, ich checke aber nie, wer mir die Frage stellt. Es kommt halt darauf an, würde es er sie mir stellen, dann ignoriere ich sie. Ah, du dumme Stu. Würde du sie mir stellen, dann wäre etwas anderes. Wirst du dumme sie stellen? Kannst ja. Ich weiss da, irgendetwas hab ich mal gefragt gehabt, mit meinem halt privaten Account und nachher, was ist gewesen? Sie so, nein, sie so, ey, keine Ahnung, was du meinst. Nachher einfach weiter. Meine ich so, Wieso bist du arrogant? Ja, wieso? Meine ich. Das Problem ist eben Viel zu viele Leute. Haters. Ja, So, gell. fix. Du hast viel Hey, Haters. hast du viel Ja. so Hate? Ja. Ohne Scheiß. Ja. Was sagen so die meisten? Oder willst du darüber reden überhaupt? Gar nicht Fitness, Oh, der Klassiker. du Fetti. Hör mal auf so viel live gehen, geh lieber ins Fitness. Hauptsächlich das. Das ist nicht lustig. Du schaffst du überhaupt? Aber schaffst Ja, du? Okay. Weiss nicht. ich bin auch. Ja, so Sachen. Bro, ich freue mich sehr auf das Gespräch. das wir Ey, heute weißt du, Schau, ihre Mimik, ich schwöre, ich liebe ich bin ihre bei Mimik. der. Sorry. Schon gut. Brutal. Ich bin bei der Peeling gsi. Das ist eine gute Kollegin von uns. Und ich bin bei ihr daheim gsi und ich so, hey Bro, es gibt jemand auf TikTok, ich schwöre auf meine Mutter, wenn du und sie im Podcast vorbeikommen, ist fertig. Wer? Also sie ist schon mal da gewesen bei uns, Ah. unsere Kollegin. Du bist ja ein Fan, oder? Von uns? Ja, Sehr voll. Gestern noch schnell drei Folgen gelesen. Alles gut. Ja, Auf jeden damit auch Fall mal weisst, wie wir tönen. bin ich heute in dem Live gewesen dann, von dir und dann habe ich eben geschrieben, ich so, komm mal vorbei und so. Und Ich bin, glaube ich, sogar am Essen gewesen dort. Ja. keine Ahnung, So, 100%. ich weiß nicht genau was, aber auf jeden Fall, ich bin brutaler Fan von dir, er ist auch brutaler Fan von dir. Er will es aber nicht zugeben. Ich gebe es auch Doch, zu. Ich bin er ist der Ich bin Erste, der der gesagt Erste. hat. Ja. Das ist meine Idee, du bist meine Idee gewesen, Bro. Der einzige Grund, wieso du Fan bist, ist, weil ich es erlaubt habe. Okay. Er ist so kein Gatekeeper. Red nicht weißt so mit mir. Sorry. Ist geil. Okay, sorry. du. Ah, du machst mich Du fertig. bist Legend. Okay, also du bist TikTok-Fame. Ja. Fame oder durch deine Sounds. Genau. Ja. Und warte schon, bevor wir auf das weiter, Sorry, ja. falls ihr euch fragt, hä, wieso ist jetzt eine da, wo TikTok-Fame ist. Wir würden sagen, das ist eine kurz mit Freunden Folge mit jemandem, der eigentlich nicht unser Kollege ist. Noch nicht. Okay. Weil wir uns nicht kennen. Ja. Aber ich glaube, wir werden es sehr lustig haben mit Also wir können es auch, glaube ich, erzählen, so, ihr zwei habt euch vor einer halben Stunde getroffen, so plus minus. Wir sind zusammen da angefahren. Genau, und Schlimmste verfickte Experience, Alter. Er lügt. wieso erzähl? Bro, kennst du die Missgeburt? Sorry, kennst du die Arschgesichter, die mit 100 ganz links Oh, fahren? nein. Ich schwöre auf alles. Nein, hör auf, warte. Das wird dir Ja, jetzt aber nicht weißt du, geben. mein Turbo ist kaputt vom Auto. Ja, und wegen dem musst du links fahren. Ja. Ich habe dir genau so gesagt. Ich schwöre, ich habe genau so gesagt. Also ich bin so ein Mensch, ich verliere einmal Kontrolle, wenn ich im Auto bin. Ich habe schon mal an meinem Kollegen etwas gesagt und er hat mir etwas gesagt. Also ich du meinst wahrscheinlich Eros, sag's noch. Ja. Die wurde Missgeburt, ja. Und ich habe gesagt, ey Bro, was ist dein Problem, dass du mit 120 ganz links fährst? Es ist 3 am Morgen, geh doch einfach rechts. Und dann sagt er einfach, ja, Weißt ist ja eh leer. Es ist eh niemand hinter mir, gell? Eben, es ist eh niemand. Frag, was sie gesagt hat. Was hast du gesagt? Was? Als ich dir gesagt habe, wieso fahrst du ganz links, was hast du gesagt? Ist eh niemand hinter mir. Bis der Erste mit dem Nacken so knallt und 7000 Hupen am Mann. Ja, Nachher aber regst du ich dich muss auf. rechts fahren. Ja, Bruder, für das gibt es Straße. Links ist schnell, Mitte und rechts ist ganz langsam. Boah, ich hätte jetzt einen Witz. Sag, bitte. Aus. Nein. Kannst du, ich weiß, es ist ein bisschen schwierig für dich, aber kannst du das Mic ein bisschen näher oder nicht? Das zeigt die ganze Zeit runter. So, sehe ich gut aus. Weißt du wie? Kaputt. Wirklich, sehe ich Uff. gut aus. Ja. Du siehst wie bosnische Rihanna aus. Shakira. Shakira. Shakira, ja. Mach mal so, lele, lele, lele. Ich habe mich so auf die Folge gefreut, das ist gar keine Ahnung. Bist du, darf ich etwas sagen? Bist du, ist auch ein bisschen zu viel, bist langsam am... Nein, ich fühle mich gerade voll geil. Du bist auch. Bro, du bist, also ich finde dich eine von der lustigsten Personen auf TikTok. Auf TikTok. Was sollst du sagen Wenn im Leben? natürlich. Kennen wir Ja. dich? Ja, Ich kenne dich seit 15 Ja. Minuten. Okay, findest du, warte, findest du uns lustig? mega. Bist du ein riesen Fan? Ich habe gestern voll allein gelacht im Auto. Von wem, wer findest du denn? Ich sag das nicht. Ich habe schon vorher gesagt, ich sag das nicht. Ah, du hast vorher schon gefragt. Doch, ich habe vorher gesagt. Ey, klein. Ja. Wenn du jetzt müsstest, wenn jemand kommt und hebt eine Waffe. Ja, du kannst im sagen, ich Kopf. bin nicht böse. Du kannst wirklich sagen. Kannst wirklich sagen. Weil ich bin maximal Fan auch von ihm. Ich bin Fan von dir, Bruder. Wenn du nicht seinen Namen sagst, ich verschlage dich. Okay, jetzt. Sorry, also keine Gewalt, aber so. So Wenn verbal. dir jemand die Waffe an den Kopf hebt und sagt, wer von diesen zwei ist lustiger, was sagst du? Ich bin schon. Ich bin voll überfordert mit dieser Frage. Was hat sie gemacht? Ich hab's nicht gesehen, was hat sie gemacht? Ich so, sag mich so, nein. Ich liebe die Frau. Ich liebe mich auch. Okay, Okay, aber jetzt, machen wer ist lustiger? Sag jetzt. Du, Mann, oh, ciao. Was habe ich dir vorher gesagt? Er ist so mein Schatz. Ich habe gesagt, mein Engel. Ja, das auch. Bro, weißt du, wie es Hey, Bro, nachdem ich die Information über ihren Freund gehört habe, ich würde sofort sagen, ich nehme das zurück, tut mir leid. Bruder, also erstmal, bitte schlag mich nicht. Ich glaube, er ist schon am Rollen dazu. Und zweitens, was ich wollte sagen, ist, du musst dir vorstellen, Bro, wir sind, mach keine Werbung. Wir sind gefahren, Ding, Auto, auf der linken Spur. Und nachher habe ich gesagt, Nur kurz, ist das die ganze Autobahn so gelaufen? Hey, bis ich ihr gesagt habe, ey, Ja. Kollege, fahr rechts. Nein, Ich nehme an, das ist wahrscheinlich so hohe EFS, das nicht mehr Ja, dort. ich schwör, du, ich liebe, wie du bist. Du checkst alles. Kuss, Mann. Der ist schon spät ist, weißt du? Bro, es regt mich auf. Aber los jetzt. Ich habe gesagt, bei der nächsten Kreuzung rechts mein Engel. Ist das schlimm? Ist das Betrügen? Bro, ich wollte nicht dich im Schlechten jetzt da stehen. Aber ist das schlimm? Also ich hätte es auch gemacht, sag mal so. Weil sie, aber warte, hättest du es nicht gemacht, weil sie keinen Engel findest oder weil du Angst hast vor ihrem Freund? Weil ich den Freund respektiert hätte. Respektiert. Ah, auf einmal respektierst du Freunde. Sorry. Egal, ich respektiere. Ich habe noch nie so etwas. Schock, Schock, Schock. Ah, sorry. Mann, Sisa, erzähl etwas. Was soll ich erzählen? Weiss doch nicht. Ja, Bro, wie ist heute dein, erzähl mal, wie ist es so, wie ist dein Alltag, seit du Fame bist? Ändert sich etwas? Kommst du einmal DMs über von Stars jetzt mit blauen Haken? Einmal, ja. Von wem? Nimo. Er hat er geschrieben. Ja. Meinst du, Hat er geschrieben? meinst, könnte er deinen Freund knocken? Nimm musst klein, Bro. Nein, das ist weißt du, ein bisschen. Er ist 1,75 oder so. Dein Freund packt ihn so und er in der Luft mit den Füßen. Ja. Aber Dings, was hat er geschrieben? Ich habe ihm geschrieben. Ah, ja, das ist ja kein Slide. Dann hast du ihm geslidet. Ja. Was lass ich erzählen? Ich habe geschrieben, so, träume ich das? Nachher er so, nein, Schwester. Ich so, okay, er hat mich einfach gekorbt. Aber Aber Schwursohn, Alter. wie geht's? Die Hurensohn. Nein, also das, ich nehme sie nicht böse. Ja, und dann hat er gesagt, ja, mach Stand-up-Comedy. Und dann hast du gesagt, sag mir, was ich muss machen, schau für die nächste Scheiße. Nein, dann oder? habe ich gesagt, ich bin zu schwer für eine Bühne. Eine Bühne, du bist vor allem. Du regst mich auf. Du regst mich Wegen dem kaputt auf. Mikrofon? Ja, wegen dem Ja, aber Mikrofon. du willst einfach, dass ich Sachen im Maul habe oder Ja, ich so? lieb's. Okay, so so, gut. So ist perfekt. Okay, Ich kann auch gerne, wenn du ein bisschen Leute. Hör auf. Sorry, Bro. Der ist für mich schon unangenehm. Hey, das Ding ist, warte schon, ich wollte Das dir ist ein nur gutes sagen. Zeichen, das heißt, wir fühlen das maximal Ich wollte nur schon sagen, du weißt Ja, meine das ist zu Adresse. viel, aber- Es ist im Verlauf. Bitte, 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 bitte lösch sie. Wieso? Ich will nicht mit deinem Freund schlägern. Jetzt nicht so Ich meine es voll ernst. Lost er das wahrscheinlich? Ja, Ich 100 zeig's Pro. ihm schon. Das kannst du ihm nicht zeigen. Ja, aber er ist voll easy. Hey, look, das Ding ist, ich habe Rücken, weißt du? Ok. Er hat auch einen Rücken. Mega breit. Ich glaube, ich könnte ihn. Meinst Ich vergesse auch nicht, dass so Sachen im Internet landen. Und nachher sagt er mir so: Hast du gesagt, du kannst mich verschlagen? Also du sagst, Nein, Nein. morgen um 2 im Ausgang, hey, ja. Ciao, ciao. er ist verdammt alt. Er wird gar nicht checken, wenn wir YouTube benutzt oder so. Also, weißt du, was sie meint mit uralt? Hä? Weißt du, was sie Nein, meint? Warte, ich darf ich ganz kurz. Was denkst du, wie alt ist er? Ah, okay, wow, jetzt, wenn du so Wenn fragst, sie sagt, er ist uralt. 2 Jahre älter. Vielleicht 3. Ja. Ja, aber, Er ist alt. hör auf, das ist nicht fair. Doch. Nein, Mann. Du bist in 2 Jahren auch so alt, wie er jetzt ist. Ja, aber dann ist er 2 Jahre älter. Ja, dann Noch bist du aber älter. auch alt. Okay. Er ist alt. Okay. Was ist, wenn eines Tages eine Frau zu ihm kommt und sagt, du bist hure jung und dann sagt er, wow, die ist. Dann soll er gehen. Reden wir mal über die spannende Sache. Würdest du einen Fan ficken? Nein. Okay. Ja. Kommt drauf an, wer. Ja, lass ich doch reden. Ja, lass ich kochen. Okay, also wenn jemand drüber geben ihm. Nein, es kommt drauf an, wer. Also grundsätzlich, so wenn jetzt jemand zu dir kommt im Ausgang und du bist Single, Nein, aber. Nein. Okay, du bist vergeben und dann kommt er und Ja. sagt, hey, ich bin ein riesen Fan von deinen TikToks, kann ich bitte mit dir heimkommen? Nein, das würde ich nicht Nein, das würde ich auch nicht machen. Nein. Du? Nein. Ey, Bro, kannst du es endlich? Bro, Also, ich schiss mich an mittlerweile versuchen. hat ganz TikTok schon gesehen und Bro, aber ganz ich schiss mich an versuchen, weil ich weiß, das ist einfach kein Dings. Wow, rühr mich auch so durch. Mann! Wie ein Mann. Sag, Löwe. was du hast wollen sagen. Ich wollte es noch mal Nein. hören. Sag. Nein. Du bist kaputt. Yes. Ey, ich habe vorher etwas gelesen gehabt. Ein einziger Fragesticker ist mir so geblieben und das können wir gerne sagen. Ich würde das einfach schnell ausdiskutieren. Ja. Jemand hat gesagt, gehabt, bist nicht du einfach die weibliche Version von Josh? Quasi. Meinung? So nach einer Stunde mit ihm hängen. Findest du, ich bin cool? Findest du, ich bin cool? Ich finde dich hure cool. Ich finde dich in dem Fall auch cool. Okay, das ist aber schade, dass du es abhängig von dem machst. Wow. Nein, du hast etwas gesagt. gehabt. Was habe ich gesagt? Ich weiß nicht, wann das war, aber dass du von dir selber denkst, dass du der größte Ficker bist. Ja. Und ich denke das eben von mir auch. Let's Im fucking go. TikTok-Game. Hm? Bist im TikTok-Game der größte, oder die größte Ja. Fickerin? Ich bin Ja, als, es ist voll am Laufen, gell? Jetzt letzte ich Zeit bin kommen als immer mehr Frau und so. bin ich da. So. Aber wieso als Frau, das verstehe ich nicht. Ja, es ist hure. Männer Darf dominiert. ich hure sagen? Weißt du, ich habe so hure so noch so gesagt. aber- Ja. Das ist schwierig. Wow, so schwer. Als Frau ist es hure schwer, konkurrieren mit all diesen Männern. Konkurrieren, hä? Habe ich richtig gesagt? Sicher richtig Normal. gesagt, Bruder. Shit. Shit. Ich bin krass. Gebildet, Mann. Und das Problem ist eben, sie machen dich dann immer fertig. Dann bist du in so einem Match, in so einem Vierer-Match und dann gehen alle vier gegen dich. Ohne Scheiß. Aber kannst du mir mal erklären, was so das Phänomen dahinter ist, dass man so TikTok-Lives macht? Siehst du meinen Augenbrauen gerade? Ja. Leute zahlen, damit ich mir einen Strich in die Augenbraue mache. Wie viel haben sie gezahlt? Das kann ich jetzt nicht sagen. Sag ehrlich. Also bei mir, also bei ihm, also bei mir sind es etwa 8000 Coins gewesen. Was ist ein Coin? Sag jetzt ein Franken. Also 11 Coins sind etwa 0,01. Weil die Mathe schießt nicht an. Ich habe Sag keine doch Mathe, einfach ich weiß es ungerad. nicht mehr. Es ist etwa, keine Ahnung, ich weiß es nicht. Egal, auf jeden Fall, okay, es ist Ich versteuere das alles nicht. Aha, sag nicht, sag nicht. Ich weiß nicht, wie viel das ist. Gründe, Sag Spende. Spenden. Ich tue das ja alles wieder rausgeben. Eben. du spendest alles wieder zurück. Ja. Community. Ja, deshalb weiß ich gar nicht. Okay, cool. Und wie bist du auf das Ganze gekommen, überhaupt anfangen mit dem? TikTok. Ja, so live gehen, so sagen, ich fange mit TikTok an, ich gehe Also live. Videos habe ich ja schon vorher gemacht. Okay. Aber Wo hast du die aufgeladen? Also auf TikTok. Einfach, und dann bist du Fame geworden. Nachher ist es einfach immer wieder. Und dann bin ich durch das. Am Anfang habe ich so das gemacht, was alle machen. Und dann irgendwann habe ich mich einfach selber aufgenommen. Was ist das, wo alle machen? Ja, weißt du, die Trends so. So, aha. So. Die Trends mitgegangen, okay. Es ist ein Audio und du. Hast du dem Freund gesagt, ey, das Bassi, ich wollte mitmachen? Ich bin noch nicht mit ihm zusammen gewesen. Aber du hast gemacht. Was? Die Bassi-Challenge da. Nein, das will ich Okay. Sag ehrlich. Nein, sag einfach. Sag ehrlich. Fragst deinen Freund einmal, weißt du, die Challenge würde ich machen und dann sagt er, wieso verboten. Ich würde. Also wenn er 1,90 Meter ist und so einen Kerl hat, dann ich würde auch. Ich würde auch sagen, Ich würde sagen, alles, so Bassi-Challenge. alles, was du willst. Ich habe eben Angst. Von was? Bro, du musst. Schau, es ist ja so. Okay, du kannst nur das sagen, was du Bock hast. Du musst nicht mehr Darf ich schnell erzählen. etwas sagen? Ja, sicher. Ich bin ja schon recht, also weißt, ich bin eine Frau, riesige Fresse. Ich sag L mean S, oder? Was heißt das? Egal, ja, mach Nein, mal weiter. ich verstehe es Darf nicht. ich es aussprechen? Ja, sicher, darfst du Das alles ist aussprechen. hure grusig. Lutsch meinen Schwanz. Ja. Aha, ja. Weißt du, als Frau und Ich so. liebe das. Und es gibt auch hure viele kleine Buben, Ja. die noch nie eine Waschmaschine benutzt haben. Die mich haten. Stimmt oder stimmt nicht? Stimmt 100%. Sag ihnen. Und die Gefahr, dass sie auf ihn zugehen und sagen, bist du nicht der von der CISA oder so, damit er sie nachher. Muss verprügeln. Ja, Ja, das genau. wollte ich aber nicht. Ja, safe. Also du beschützt eigentlich deinen Mann. Ja, Okay. weil ich Fame bin. Ja, verstehe ich. Stark. Ich beschütze das Herr auch oft. Nur herzig. Ja, nur gell? herzig, Er ist mein hat das Engel. schon mal jemand Er ist, gesagt. er ist nicht einer, er ist Er mein. ist auch dein Engel. Also er ist vor allem mein Engel. Okay. Nimm dich nicht so. Also. Ich weiß nicht, ob ich weitermachen will. Jetzt. Hast du gerade deinen scheiß Kopf angeschlagen? Hast du das richtig Ja. gesehen? Oh mein Gott, Alter. Leute, ich bin Sie sagt, ich bin Fan von dir. Ich sag dir ganz ehrlich. Also wir sind wie beide heisst Fan das? von dir. Amateur. Das bin ich. Also Fucking Anfängerin. Ja. Okay. Irgendwann mal hast du angefangen, Videos hochzuladen und so. Und Ja, und dann habe ich 1000 Follower gehabt. Und ab 1000 kannst du Live gehen. live gehen. okay, krass. Wir haben auch mal 1000 Follower gehabt. Auch. Jetzt sind wir vielleicht bei ungerade 30.000, keine Ahnung. Aber es war noch eine gute Zeit gewesen Wir damals. sind zwei, ihr müsst sie halbieren. Ah, okay. Das habe ich jetzt Also, gerade festgestellt. Ist gut. Plus ihr sind Männer. Ja, das stimmt. Plus sind wir halt auch wirklich lustig. Ja, weil ich glaube weniger, dass so ein. Gut, bei mir weniger, aber es gibt so Frauen zum Beispiel. Es gibt Männer, die fühlen sie, aber sie würden ihnen nicht folgen. Krass. Weil sie Frauen Wie sie Frauen sind. Ja. Krass. Ja, das stimmt. Also, Kein, da ich gebe weiß dir nicht, recht. also ich verstehe es, aber ich sehe, ich weiß nicht, wie das Problem, Also das Problem ich bin ja wie kein Frauenhater, darum keine Ahnung. Aber ich glaube, Ich habe gerade gesehen und direkt ist so lustig, authentisch, muss folgen. Und ich meine, ich mit meinen, sorry, mir mit unseren 30.000, Du musst es immer so oft erwähnen. ja, 30.000 Follower innen, oder? Innen? Genau. Sind es mehr Frauen? Hat auch Frauen. Okay. Auch ich und denke, look, auch wenn sie ein kleiner Fisch ist, ich folge ihr. Das ist kein Problem. Oh. Nein, ich bin riesen Fan. Und der Lösch ist auch ein riesen Fan von dir, das weißt du ja. Er steht auf mich. Er steht auch hure auf dich. Ich weiß. Das sagt mir jedes Mal. Er würde. Ja. Selber schuld. Okay. Hey, wir haben ein paar Fragen bekommen. Aber, also, nein, sorry, nochmal zurück. Du bist berühmt worden, oder bist fame geworden, das ist viral gegangen, ein Sound von dir. Ja. Kannst du schnell das versuchen, recreaten für uns? Oh mein Das ist Gott. hure schwierig. Ich glaube, ich kann auch schauen, was sie sagt. Weißt du, ich muss überlegen, was ich gesagt habe. Ich weiß eben auch nicht mehr. Ich habe etwas gesagt, wie von mir aus. Schrei mich an. Ja. Aber wahrscheinlich kannst du mit der gleichen Energie machen. Nein. Wieso? Das Ich habe ist. gesagt, schrei mich an, spuck mich an, von mir aus fick meine Tante, aber ignoriere mich nicht. Die arme Tante. Ich bin kurz davor, mein Handy aufessen. Hat die Tante das Video gesehen? Nein. Ist Ich egal. kann eh kein Deutsch. Hure viel haben geschrieben, hat deine Tante Snap. Wie geht's deiner Tante? Ehrenlos. Okay, und dort, wo du wieder, also dort, wo du eigentlich so offiziell Fan geworden bist, nachdem Nimo deinen Sound gebraucht hat. Also, Nicht nur sorry, Nimo, es sind Young mega- Huren. Ja. Ich kann wirklich Auch. respekten, sorry. Mega viele TikToker allgemein so. Fix an mir nicht. Auf jeden Fall. Sind ihr TikToker? Das, Bruderherz, das ist ein Spruch gewesen. Spielen wir so? Ja, let's Ich hab bis jetzt bin ich ruhig und anständig. Ich hab gerade vorhin gesagt, ich Nein, hab nein, gedacht, geh, André, bitte, ich bitte bevor wir dich. angefangen, vor der Cam, ihr habt da fast Schweizerei gehabt, jetzt du so. Gell? Ich habe mich Engel genannt. Du Ja, bist das ist vielleicht in ihrer Konflikt, ob man will schlagen oder nicht. Ich Mir weiss. sagen mega viele, ich habe eine hure geile Stimme. So. Ja, du hast. Wenn du deine Augen würdest zumachen, wenn ich dir sage, so, mach Augen zu. Mach auch gut sein. Kein Mann sagt mir, was ich soll machen Weiß nicht. soll. Oh, gesagt. Ja, eben. Okay. Nein, es wird ein bisschen zu Es wird ein bisschen zu sexuell. Ja, das müssen wir schon chillen. Kommen wir nachher. Das er hat so zwischen uns und er so. Zwischen unseren Büchern. Ja. Also. Okay. Hat Okay. er einfach gesagt, mir nicht. Hure krass. Eben, das habe ich. Ja. Ich tue sehr selten Das hast du aber vorhin jetzt gemeint. Das habe ich vorhin Das hast du vorhin gemeint. Ja. Sie hat eben gesagt, sie findet mich lustiger. Aber amigs droppst du einfach etwas und sie liegt am Boden und macht dir die Beine auf, hat sie gesagt. Na, das habe ich nicht gesagt. Sorry. Ich bin jetzt auch falsch verstanden. Ich muss so. Ich habe gesagt, ich bück mich. Ich habe gesagt, ich Ja, mache ja, mich das breit. stimmt. Das Ja, fix. Also ich finde auch, der Ola ist maximal lustig. Ich bin Fan von ihm. Ja. Der Kabelstress. Hauptsache D-Gal. Okay, D-Kabelstress. Ja, also, das, was wirklich angefangen zu explodieren mit TikTok. Bist du am Arbeiten gewesen? Ja. Und dann die Handy ding, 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 ding. Ja. Und dann ist. Weiß man, welchen Beruf du schaffst? Nein. Okay. Doch, was? Ich schaffe schon, ja. Okay. Dann darf man auf das eingehen. Ja. Okay. Was schaffst du? Ich bin VG. Okay. Das ist Fachfrau Geländewagen. Fachfrau getrainiert. Nicht schlecht. Fachfrau Gesundheit. Okay, und jetzt das Handy macht ding, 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 aber nebendran macht auch noch mal nicht, nicht. Ja. Was heißt priorisiert? Aber du sagst, ey, bonne Chance. Nein, es ist so, gewesen, ich hab zuerst 10.000, 20.000 Views gehabt. Nachher habe ich gesagt, ich muss arbeiten. Dann bin ich am Arbeiten gewesen und dann um 7:30 sagt mein Mitarbeiter, hast du eigentlich das TikTok angeschaut? Ich so, wieso? Gehe ich drauf, 100.000. Und dann du Das so, ist für ich kündige. einen kleinen Fisch hure viel. Ja, also, eben, ich denke, das ist für uns ein Montagmorgen. Ja, voll. Stark. Und nachher du so, Ja, und dann sind es 200 geworden. Und dann hast du gecheckt, dass es der Young Huren repostet hat. Ja, ich habe zuerst nicht gecheckt, wer das ist. Wie meinst du? Kennst du nicht? Er hat einfach, glaubst du, in Zürich, oder? Ja. Er studiert auch da und so? Ja, das Er haben mir studiert dann mega nicht da. viele Leute geschrieben. Er studiert nicht da, er tut einfach so, als würde er da studieren. Okay, dann fast gut. Er geht einfach so ETH und sagt so, heute, Was für ein heute Löwe. Infotag. Was der Löwe. Der ist auch ein Killer. Okay, und dann bist du viral gegangen und dann bist du Fame geworden. Und jetzt sind wir eigentlich die Ersten oder die Einzigen, die so etwas miteinander zusammen machen. Ohne Scheiß. Ja. Hast du so. Ich glaube, Leute haben Angst, Wieso? Weil ich frech bin. Nein, Mann, du bist authentisch. Absolut geil. Das Wort hasse ich weiß, aber Das Wort. das beschreibt es perfekt. Oder wenn jemand sagt, sympathisch, dann will ich kotzen. Ja, das ist so für mich. So wie, ah, er ist herzig oder ah, sie ist herzig, das und das. So. Ein paar Leute haben so Fragen gestellt und ein paar von den Fragen sind auch ein bisschen Tee. Erzähl. Weiß Willst nicht. du auf Tee eingehen? Mach ja. Ja, Also, es geht aber auch um Tee, wo Oh dich mein Gott. betrifft. Ja, frag und dann schaue ich, ob ich antworte. Okay. Also Ja, eine es ist schon ein schreibt, paar, eine schreibt, hast du noch Kontakt zu? Und nachher der Name, wo du vorher gesagt hast. Nein. Okay. Krass, dass sie so etwas fragen. Du Einfach. gierig kleine Schl Kontakt zu, hä? Ich sag dir nachher. Ja, zeig, Moment. Der Name sagt dir nicht, wenn du ihn nicht kennst. Ah, okay, ja. Dann Oh, nein. schreibt jemand, wie heißt deine Tante? Das sage ich sicher nicht. Okay. Soll ich sagen? Ja, Bro, ist nicht Tante. Sag nicht, also ich, Nein, mein ich Tipp sag sagt nicht. nicht. Nein, ich sag Deine nicht. Tante ist schon sehr lang, schon seit der TikTok viral gegangen ist, so Zielscheibe. Ja, die Sie in arme Bosnien Frau. am Leben und. Lies das vor. Bitte. Ja. Er hat vorgeschlagen, er sollte vorlesen, Bro. Sag. Er hat das vorgeschlagen, er sollte Bitte. lesen. Einer schreibt, hätte Josh deine Tante jetzt gefickt? Nein, aber mich behalten. Was? Oh Mann, Ich, komm nachher- glaube Bro, ich sehr komm nachher fest. drunter. Ich glaube eben, du kommst Ich fett kassiere drunter. schlimm. Nein. Nicht schlimm. Nein. Nicht. Er ist freundlich, wenn er will. Freundlich beim Schlafen. Ja, das tut Wie mir leid, fühlt Bro. sich's an, im besten Podcast, wo es je hat, gibt, zu sein? Ich bin mega nervös. Gell? Schon ein bisschen. Bro, das ist alles. Du bist ja auch ein bisschen starstruck, oder? So. Was ist das? Oh, sorry. Du bist so, wenn du Leute siehst, die so krasse Stars sind, dann bist du so ein bisschen. Ja. Oder? Das ist gerade der Fall. Bist du ein Star? Ich glaube, also ich würde schon sagen, mehr als du. Okay. Komm, geh mal rein, ein bisschen. Was ist mit dir? Ich will fighten mit dir. Also, Bro. Mich ghostet man nicht. Ah, anscheinend. Ich nehme mich noch einmal. Oh mein Gott, ich bin nicht vorbereitet. Ich gesagt, sie nicht zu mir. Sorry, nein, ich schwöre, ich bin riesen Fan. Ich hatte das schon hundertmal gesagt. Ok, jetzt war es. Frag weiter. Ich bin auch Max Fan von dir. Wow. Die rede ich gerade nicht. Ah, ich liebe dich. Sorry, Kollege, ich schwöre. Sorry. Mach jetzt einfach. Okay, wieso ist sie so eine geile Frau? Keine Ahnung. Gar nicht. Keine Ahnung. Ich glaube, ich bin so geboren. Nein, aber jetzt mal ein bisschen ernst, ein bisschen Hate. Also, welchen TikToker hassest du? Das kann ich nicht sagen. Sag! Ja, du hast doch gerade vorher bei dir hast voll gesprungen und jetzt, wo ich Ja, aber ich kann nicht sagen, wer. Sag. Sag. Also ich hasse niemanden direkt, Ja, sondern sag. einfach War auf der. Wer geht auf die Eier? Ja, ah, wisst ihr, was eine Rangliste ist? Also, ob du fragst schon das Ja, Wort es gibt ja Rangliste. jede Auf Woche, TikTok oder? gibt es eine Rangliste. Das ist immer so auf ja. Land bezogen? Ja, Top 100. Und das sind die, die am meisten Coins bekommen. Und das kommt man im Live über einfach. Ja. Dann machst du Matches und dann bist du Rangliste und so. Eigentlich alle, die sich mit dieser Rangliste befassen, gehen mir auf den Sack. Mhm. Weil es ist nur, wer ist der Beste, wer kriegt mehr Geld über. Und bist du schon drauf gewesen? Ja. Wie viel Mal? Ich bin auf Platz. Ich habe mal eine Woche lang gesagt, wenn ihr mich auf Platz 69 behaltet, Ja. dann sind es einfach geile sicher. Sag ich nicht. Ja. Aber ich bin nicht auf Platz 69 geblieben. Oh, schade. Okay, und. Habt ihr den 69 nicht gecheckt? Mal, aber ist auch nicht so lustig. Okay, Alter. Okay, also, und das ist immer noch kein Name gedroppt worden so? Ja. Nein, ich drop keinen Namen. Okay, Sag okay. doch einfach. Nein, sie wird Mann. nicht droppen, alles gut. Nein, ich kann nicht. Machst du das stumm und drop so? Ah nein, warte, das letzte haben wir auch schon gemacht. Ja, Das lass Sag ihr einfach, Nita ist die Beste. Oh, Anita. Du weißt, Willi. Ich habe keinen Du gewählt. weißt genau, Willi. Ich weiß nicht, will ich Keine Nita. Ahnung, sorry, tut mir leid. Ah, okay. Nita DUVNX. Ah ja, dann weiß ich, will ich. Okay. Wer ist das? Das ist eine Zuschauerin? Ah, okay. Ja. Also ein Fan einfach. Ein Modi. Ein Modi, Was let's sind go. Modis genau? Das sind meine Moderatoren, die stummen, blockieren. Und das erfüllt sich voll. Mhm. Wollt ihr mir etwas erzählen? Wieso? Wieso? Keine Ahnung. Nein. Also ist jetzt ein. Aber ich glaube, sie ist auch schon mal bei unserer Show gewesen, so. Hä? Also sie hört unseren Podcast auch. Aha, okay. Aber wer halt nicht. Hey, aber ich finde es noch spannend mit dem Punkt Hate. Du hast vorher angesprochen. Ich glaube, so als weibliche Creator oder einfach als Frau bist du dem ein bisschen mehr ausgesetzt. Und du bist ja ein Mensch, der sehr confident wirkt. Sorry, ihr wartet darauf, dass ich einen Hate ablange, gell? Ihr schaut beide so. Mich wundert, was kommt. Ich frage mich, warum du das in die Länge ziehst. Aha, ich will einfach, dass es ein verfickter Podcast ist, der nicht Ja, 3 Minuten aber geht. Du wirkst auf mich auch, als hättest du für alles andere nicht lang. Yeah. Ist das lustig gewesen? Okay. Oh mein Gott. Also deine Info, ich fick sehr lang. Er ist einfach nicht so groß. Ja. Ist das relevant? Ich sag einfach. Info? Ja, wegen lang. Okay. Wie Die gehst Hand. Ja, genau. Wie gehst du damit um? Mit Hate? Ja. Ich beleidige einfach zurück. Also, hat schon mal so jemand mit Gesicht unterschrieben, so, wo Profilbild zeigt und Am er. Anfang, wo es mir noch sehr nahe gegangen ist, habe ich dann ihr Insta gesucht und ihnen droht. Was hast du geschrieben? Also komm zu einmal? dir heim Ja. und dann schaust du mir zu, weil deine gottlose Mutter. Ja. Was? Egal. Wie soll ich das Vater wollen sagen? Keine Mutter ist so persönlicher. Ja, es kommt drauf an, Vater kannst du auch. Nein, Mutter. Okay, aber nachher hast du gesagt, deine Mutter. Ja. Und dann haben sie die Fresse Dann gegeben. Ist nie Nein, so mitgekommen, bis jemand gesagt hat, da, mit Adresse, komm. Es haben auch schon Leute Videos über mich gepostet. Was Sie haben heißt mich wollen aufziehen, aber es ist nicht gegangen. So. Also, Ah, wie? so TikTok-Videos? Ja. Aha, okay. Also sie haben so wie deine Videos genommen und Oder hochgeladen. meine Bilder und dann irgendwelche Sachen angeschrieben wie Oh, lustig. ich bin gestorben. Ja. Ja, aber es ist schon krass, wie viel sich die Zeit nehmen nur für dich. Ja. Und dann habe ich am Anfang bin ich recht auf das eingegangen. Also easy. Sehr oft. Aber das macht ja schon ein bisschen etwas mit jemandem, oder? So, also wir haben das Glück. Weißt du, sag was ich jetzt. mein Hauptproblem ist Was? mit Hate? Es ist nicht kreativ. Wenn jemand mich hatet und er kommt mir mit du fette gehen go abnehmen, denke ich so, seit ich in der fünften Klasse bin, sagt mir das nicht, weißt du, so. Juckt. Aber wenn es kreativ ist, so, keine Ahnung, kreative Diss, dann lache ich auch ein bisschen drüber. Und dann fick ich mir seine Mutter. Ja. Stark, stark. Okay. Das tue ich, glaube Bro, das müssen wir uns aufschreiben. Ja, alles Minute 32, weil das tue ich, glaube das tun wir ins Intro rein. Das ist sehr geil. Wenn Das es kreativ ist, dann lache ich und dann ficke seine Mutter. Und Schweiz gibt es auch viel. Ich weiß, tut mir leid, ich wollte das Thema nicht aufmachen, aber dein Freund hat sicher auch Guck mal, wie schon freut sie hat. Erzähl, Queen. Ja, das gibt sehr viel. Und auch solche, die jetzt halt, weil du Fame bist, kommen und du. Seit, ich wollte nicht sagen, ich bin Fame. Ich sag's für dich, du bist Fame. Du bist Fame, Mann. Also spätestens nach dieser Folge bist du Fame. Seit das passiert ist, passiert es weniger. Aber am Anfang ist es sehr oft gewesen. Und auch so Leute, die so in der Schweiz ein bisschen Fame sind, haben Nein, auch das schon- nicht. Ah, schade, ich will ein bisschen expose jetzt. Okay. Das nicht. Das noch nicht. Okay. Und was ist so Cesar euer Plan? Willst du einfach nur noch Sounds machen, TikTok live oder machst du auch einen Podcast? Ich gehe jeden zweiten Sonntag live mit TikToker. Ich lade sie ein zu mir ins Auto. Und dann Ah, das habe ich gesehen, ja. Ja. Das Ah, ist geil. Geil. Ja, danke für die Einladung. Eigentlich will ich Werbung für das da machen. Aber warte, schnell, wieso machst du nicht aus dem ein Format, das nachhaltig ist? Ja. Das Problem ist, ich arbeite 100%. Und Vielleicht ist ja so ein bisschen. es ist ein bisschen, ich kann nicht jeden Sonntag gehen und manchmal bin ich voll im Stress. Und, ja. Und dann Die siehst du die, Konstante kann ich nicht einhalten. Und deshalb ist es mir so ein bisschen, aber siehst du die, mach das nicht mehr, dann siehst du die... Mach ASMR. Das ist fucking Queen, Alter. Sorry, Bro. Chill doch, Mann. Ich hab nicht erwartet, dass ich ein bisschen Also warte, du bist im Auto und dann ladest du andere ein. TikTok. Andere TikToker. Wenn du das sagst, meinst du physisch? Ja. Die sind dann mit dir in dem Auto? Ja. Und dann stellen wir ihnen ganz normale Fragen. Also Community oder du? Ich und mein Kollege Edin. Okay. Der kennt man Er auch. hat Ich kenne Edin Dzeko. auch. Nein, so. Das ist der einzige bosnische. Ah, oh, wow. Nicht nur der einzige, auch der Pjanic. Japanisch. Also ist es ein Musiker oder was ist das? Fußballer? Jogador de Futebol. Ah, okay. Der Edin hat bei einer Reality-TV-Show mitgemacht. Ah, was? Geil. Was für eine? Ja, jung, wild und sexy. Wow. Wow. Ja, ich habe noch nie voll geschaut, aber Oh, ja. krass. Und er ist. Ja. Okay. Schwul. Ja, okay. Ich fühl's, ich fühl's. Ich fühl's. Ich fühl's maximal. Krass. Ja. Und er ist ein guter Freund von dir. Ja, wir haben das einfach über TikTok live kennengelernt. Und dann sind wir einmal raus und dann. Bam. Okay. Und wann kommen mal wichtige Leute wie mir? Wenn der? Also was machst du dafür? So? Ja, schau, es ist ja so. Also willst du Cloud, frag dich so. Nein, eigentlich nicht. Okay. Ich weiß nicht, wieso ich heute Videos rede. Ja, heute bist du echt ein bisschen am. Hä? Ich weiß Nachher sagen auch Leute über dich, er tut Nein. arrogant, wirklich krass. Er hat letzte Nacht bekommen, dass er arrogant ist und so. Was? Ich so denken so hure viele Leute über mich. So, Denken. hast du das über mich gedacht? Nein. Ich hätte gedacht, dass er arrogant ist. Das Hero? Ja. Das Hero ist so krass auf dem Boden geblieben. Keine Ahnung. Also Anhand von was hast du gedacht? Keine Ahnung. Ah, also hast du etwas gesehen oder hast du mich gesehen oder du so arrogant oder hast du das Video gesehen? Ich habe eine Vermutung. Mhm. Ich habe mit ihnen geschrieben. Mhm. Und ich habe gemerkt, wenn ich mit wem geschrieben habe. Ja. Wenn einer geschrieben hat, was läuft, Baby Girl, dann bin ich gewesen. Und der andere, wenn er nur geliked hat, Ja. für dass er einen fetten Ellbogen eigentlich sollte verdienen. Also ich bin der, der einmal nicht so aufhört mit Liken. Das ist eher. Schon. Ja. Ich weiß auch Einmal nicht, gehe ich auf wer kurz und mit bündig. wem. Ich weiß auch nicht, wie, Einmal wo, gehe ich so was. auf kurz und bündig und ich sehe sogar, er tut nicht mal liken. Weißt du, Leute schreiben so hure fies, man. Dann like Ja, Bro, Leute schicken uns Memes. Was juckt mich die Memes? Ja, okay, Nein, das sorry. nicht, aber Leute reagieren auf Story und nachher Leute schreiben einfach so, oh, zu geil, nachher einfach gelesen. Ich so, man, hure fies, nachher like. Er geht immer liken. Wenigstens das, weißt du, so ein bisschen Community. Nein, ich bin arrogant. Schon. Ich bin weißt du, arrogant. Ich bin auch arrogant. Aber ja. Nein, aber Leute denken das wirklich sehr fest und ich frage mich so, ist das bei dir auch der Fall? Dass ich denke, nein. Über dich Leute denken. denken das nicht von mir. Aber das ist noch krass, du bist im TikTok Live, genauso wie ich eben jetzt so bist, so in Live Live. Das ist geil, das ist. Ich bin auch beim Arbeiten. Du bist eben, das nennen wir authentisch. Sonst. Ich hasse Eben, das Wort. wieso hasst du das Wort so Keine Ahnung, fest? es Ist es ein bisschen schwer für dich? Hast du Trauma mit dem, oder? Hat dir. Wieso hast du das Wort nicht gern? Keine Ahnung. Es nervt. Authentisch. Du bist real, Bro. Das Du bist ist viel Strass. geiler. Ja, das stimmt, du bist Straße. real. Ja, ich bin real. Du bist, ja, Straße. Ja. Einer hat geschrieben, und ich weiß nicht, ich habe mich kaputt gelacht, als ich es gelesen habe. Ein kleiner Hater. Er schreibt, ich würde ihr absolut fremd gehen. So. Das ist kreativ, oder? Der Hurensohn. Deine Mutter. Lass mich mal eins raussuchen. Oh, fuck. Und wie kommst du so auf deine Wurde Videos? viele Leute angeschrieben. Ja. Wie kommst du Brutal, auf deine, Mann. Wie kommst du auf deine Videoidee? Erzähl mal das. Das ist einfach so. Aus Situation gerade. Einfach So, oh, ich bin grad, Ja. jetzt wird gerade ein TikTok. Ja. Aber denkst du nicht, dass vielleicht. Du bist ja obviously lustig so. Danke. Gerne, Baby. Denkst du nicht, dass es vielleicht könnte Sinn machen, Die scheiß Kopfhörer. Ja, was? eine Karriere verfolgen in dem? So, weil es Ja, gibt aber ich will meiner nicht Meinung nach lustig. keine lustige Schweizer Comedians. So zwei vielleicht. Findest Ich finde, ich sag dir jetzt auch, Vater, gerade, wie ich alles ins Gesicht sage. Wer findest du lustig? Der Cenk. Also Comedian. Mhm. Ja. Cenk finde ich sehr lustig. Schweiz. Mhm. Ich weiß nicht, wer das ist. Tut mir mega leid. Ja, voll easy. Hey, und dann sind wir eigentlich schon fast. Hazel Brucker finde ich lustig. Aha. Ja, und das wäre es eigentlich fast schon gewesen. Wieso, wer findest denn du lustig? Ich finde niemand lustig außer mich. Nein, aber von den Comedians in der Schweiz. So. Ich kenne keine Comedians. Und du kennst zwei, wo ich weiß. Wieso weißt du das? Wie ich das weiß. Ich wollte sie nicht erwähnen. Du wolltest einfach Namen nicht sagen, gell? Nein. Hast du Angst vor Fitna? Ja. Ach, schade. Angst, dass Guter sie mir nachher Input. schreiben. Da. Jetzt haben wir gerade eine gute Frage. Also, geht wieder in die Richtung. Ja. Cisa, wer von TikTok würdest du canceln? Nur Schweizer TikToker. Canceln? Ja. Ich habe gesagt, alle Ranglistenleute. Du musst nicht Ich lustig. drop keinen Namen. Mach doch einfach, Alter. Nein, ich will keinen Namen droppen. Schade, bist du. Okay. Verstehe ich auch. Ja, nachher kommen sie von meiner Haustür und so. Ich sag Was? Ihnen. Okay, warte. Jetzt können wir. Ich frage eine andere Frage. Was ist das Peinlichste, jemand fragt, was ist das Peinlichste, wo dir oder einer anderen Person, die du kennst, an einem Date passiert ist? Ja, kein Date. Sag doch einfach schnell, Mann. Ich muss voll überlegen. Okay. Lass mich überlegen. Scheißegal, andere Frage. Wirst du draussen oft erkannt? Ja. Ohne Scheiß. Findet ihr mich nicht mehr lustig? Sicher, Doch, wieso? wegen? Ihr habt voll keine Lust mehr auf mich. Nein, wir haben ehrlich gesagt einfach ein bisschen scheiß Fragen bekommen. Das ist es. Aber ich Du suche Scheiß jetzt. Mensch. Also es sind vor allem Also- Fitnessfragen, weißt du, Ja. logisch. Und du wolltest ja nicht über das reden, darum. Ja. Alles gut, alles gut. Es wäre einfach cool gewesen, so ein paar gute Fragen bekommen, nicht nur Meinung Oh, zu wisst ihr, dem, wer ich Meinung würd zu dem, canceln? Meinung zu Wisst ihr, dem. wer ich würde canceln? Sag. Und ich mit ihm gestritten. Es gibt eine Person, oh mein Gott, ich habe mal einen Streit gehabt. Mit wem? Ist das dort, wo auch TikTok entstanden ist, der eine, die legendäre? Da, wo Nein. gesagt hast, ich gehe zu dir heim und ich Ja. fahre zu dir heim. Genau. Was Und sagst du ich dort? Kein Namen. Was Aber sagst du dort? Das ist genau die Art von TikToker, die ich nicht kann leiden kann. Ich komme nicht raus. Was hast du dort? Was ist das für ein Das TikTok? eine, auch die nicht, sie sagt so, irgendwie hat Zwing sie... mich nicht ins Auto steigen und zu dir heimkommen. Und Geil. ich schreie seinen Namen und ich schreie. Und das ist. Dort bin ich an einem Punkt, gewesen, wo ich gesagt habe, ich mache nichts mehr. Ich kann gar nicht mehr live. Aber nachher Weil hast es geht wieder um das Scheiß. Ich bin eine Frau und wir von drei Männern fertig. Aber ohne Scheiß passiert das im TikTok Live. Ja. Ey, Bro, wenn nächstes Mal passiert, ruf. Soll ich? Ich schwöre. Wir kommen sogar, wir würden nie live gehen. Wir kommen extra live und beleidigen die Mütter. Aber dann Nein, wird's ohne spät. Mütter geht auch. Ohne Mütter Und dann geht auch. beleidigen. Aber wir sind da für Rücken. Ja, das passiert sehr oft. Ohne Scheiß, wie traurig sind die Leute, Mann? Also jetzt nicht mehr so, seit dem viralen Ding. Aber du musst dich halt immer zuerst beweisen quasi, Ja. so. Ich habe mich sehr oft müssen beweisen. Sehr oft. Hure traurig, Mann. Mhm. Ich hab dich gesehen, ich hab automatisch lustig gefunden. Ich so, ja, das aber ist... ihr seid auch normal Und lustig. und trennen Kompost. Und Fame. Also komm, drop, was willst du droppen? Mach. Ich bin ihn geholt. Ja, Und du weißt ja, wo er wohnt. ja. Und Leute haben so Kompostsäcke am Fenster. Nachher ist er eingestiegen, ich so, tust du trennen? Er so, ja. Die haben das lustig gefunden, dass ich trenne. Alter. Die wollten mich fertig machen, weil ich Kompost trenne. Ey, Gehst du dann auch mit deinen Flipflops so raus und den Kompost? Ich glaube, mit meiner Brudilette. Tust du Teebeutel auch kompostieren? Nein, das nicht. Ich trinke keinen Tee. Krass. Krass. Ey, also fick einfach Umwelt, oder was würdest du sagen? So? Ja, und sie haben so eine Flagge aufgehängt gehabt. Das haben wir nicht. Das stimmt nicht. Doch. Ich würde sie aufhängen können, wenn ich eine hätte, aber ich kann keine. Würdest? Sicher. Geiles Sieg. Du bist ein geiler Sieg. Er flirtet die ganze Zeit mit mir. Nein. Bitte. Er schreit ja danach, dass er geschlagen werden Ich will, dass du mich schlägst. Nicht ich. Aha. So, sorry. Ey, Bro, das scheiß App regt mich auf. Sorry, ich muss schnell weiterreden, bis ich die Frage Ja, alles gut, alles gut. Ey, Meine Haare sind neu. Darf man fragen, darf man wissen, wie alt du bist? Sogar, dass du in der 28. Öffentlichkeit- 28. Ich bin am 93. 13.12. geboren. 95. 94. 94. Krass. 13.12. ACA, du weißt. Du weißt. Okay. Und wir haben, glaube ich, gesagt, wir dürfen nicht darüber reden, wo du aufgewachsen bist. Doch, das schon. Aha. Sag. Vielleicht erklärt das auch die Attitüde, eventuell, für den einen Ja, oder anderen. ich bin aufgewachsen im Kreis 4. Oh man. Nein. Ja. Hey, ist der Knopf jetzt gerade zweimal passiert, oder? Und harte Kindheit gehabt? Nein, gar nicht. Ich weiß nicht, was die Leute lügen. Wieso? Was? Es Wer ist sagt so das? schön, Mann. Im Kreis 4 aufwachsen? Ja, es weißt du schön. Aber wir kennen es halt nur vom. So die Junkies und so sind voll meine Homies gewesen, so. So als Ich hab, aber jetzt zweite ehrlich, Klasse, ja. wenn ich gewusst habe, sie sind 2 Wochen weg und dann kommen sie wieder und ich gewusst, ah, Wo sind sie? irgendetwas war, so. Und dann kommen sie wieder und so, ah, okay, er lebt. Wie alt bist du heute gewesen? 8, 9, 10. Meine ganze Kindheit. Mit Janks. Mit Janks. Du kennst den von der Schieder? Sagt mir nicht. Kann nicht sein. Kennst du nicht? Kann Wer nicht ist das? sein. Bro, der ist der Ding, der König von Kreis 4, die kannst du nicht kennen. Wie heißt er? Schieder. Das sagt mir wirklich nicht. Es kann nicht sein. Weil so wie er tut. Wer ist das? Das ist ein. Sag du, du hast das Nein, gemacht, du aber hast ich das mach fast Spaß. aufgemacht. Ich schwöre, ich mach Spaß. Schieder ist ein sehr guter Freund von uns, Mhm. Wir gehen ab und zu ein wo auf Kreis 4 gezogen ist. Oh mein Gott. Und wir tun jetzt einfach so, also ich sage das oft, dass er. Ich weiß nicht, wie wir auf Kreis 4 zurückzügeln. Ist doch nice, Du ja. zahlst 3000 Stutz. Ja. Nein, auf jeden Fall, ich bin nie auf Zürich gezogen, wie du gesehen hast. Ja. Und weißt du, was ich gemacht habe? Was? Ich habe einen Post gemacht auf Insta, so ich bin jetzt in Zürich. Er hat einen Beitrag gemacht. Mit 4 Fotos, also 25 Jahre Winter vorbei. Ich habe es voll ernst gemeint, aber. Er ist sofort Kompostsäckchen gekauft und so. Er ist. Gib mal Handy ihr weiter. Ja. Schau jetzt. Jetzt drehen wir das Spiel ein bisschen um. Das ist von vorletzte Woche. Da haben uns Leute Fragen gestellt. Du Ohne darfst Scheiß. jetzt da eine auswählen. Was? Okay, von vorletzter Woche. Was ist das Problem? Nicht, ich habe eben nur so gefragt. Ja, kein Problem. Jetzt kannst du eine Frage auswählen, zwei, drei, und uns fragen. Oder hast du Fragen an uns vielleicht? Würdet ihr eine Frau bouncen für Fame? Nein, würdet ihr euer Fame ausnutzen, um eine Frau bouncen? Was Nein. heißt bouncen? Ficken? Du schreibst mir einfach ficken, Mann. Sorry. Oh ja, würdet ihr? Nein. Was ist das? Oh, ich habe ein Zeitlimit eingestellt. Du Weißt du, er ist für sein innere Chakra. Du musst nur auf Ignorieren drücken, alles gut. Es ist spät. Dann geh auf Insta. Wo ist Insta? Du musst runter scrollen und Insta eingeben. Ich bin eine Mutter gerade. Ja, schlimm, du bist auch so behandelt, das Handy. Hey, also ich glaube zum Beispiel, mal, es kommt drauf an, wie du das siehst. Wenn ich jetzt im Ausgang würde gehen und es kommt eine zu mir, die mich durch den Podcast kennt, aber wir haben es zusammen gut. Und sie hat dann, nein, sorry, wir haben es zusammen gut. Und dann haben wir etwas. Habe ich dann meinen Fame ausgenutzt? Nein. Okay, aber wenn eine zu mir kommt und sagt, ey, ich liebe den Podcast, darf ich dir eins lutschen? Ja. Dann schon. Ja. Okay, in dem Fall ja. Bist du? Ich? Nein. Ich sag dir ehrlich, das ist für mich der größte Upturn. Was, wenn jemand ein Fan von dir ist? Ja, mir auch. Ah, schade. Ok. Du hast extra deinen Hund mitgenommen, weil du denkst, ich kann Ich habe gedacht, jetzt. Ja. Ich habe gedacht, du willst zwei haben. Ich bin Katzenmensch. Juckt mich nicht. Was sind denn für Sternzeichen? Ja, aber ich habe gesagt, rate mal. Er ist So- Jungfrau. Ich bin sogar Doppeljungfrau. Du bist Wassermann. So rein vom Verhalten würde ich sagen Wassermann. Ja. Wie ist so ein Wassermann? Ruhig. Und das ist es. Welches Sternzeichen hat einen riesen Schwanz? Heb deine Fresse. Schütz. Nein. Okay, er ist einfach Schütz. Scheiße, scheißegal. Ist ruhig. Ich bin gerade voll Wie sie dich gerade angeschaut hat, ich schwöre. So, ich habe nicht geschaut. Ist ruhig. Ist ruhig. Du bist Fisch. Was ist Fisch? Fisch? Ruhig. Nur ruhig eben. Auch Wassermann ist ja nur Du ruhig. bist Stier. Was ist Tier? Ruhig. Ja, G, einfach, dass es ruhig ist. Einfach am Abzählen. Mein Vater ist Stier. Die Vater ist ein geiler, Mein ich bin Gott, auch Stier, irgendwie Mann. Blende ich dich gerade voll aus. Mein Vater ist Stier. Hast du die Issues? Ja. Okay. Ich bin auch Stier. Nein, du bist Jungfrau. Zweimal hast du gesagt. Und du? Ich bin Schütz. Und das heißt? Das ist die Schlimmste. Wie heißt es auf Englisch? Schütz. Ich sag das sicher nicht. Hast du mir zum Fressen? Ist das Gemini? Sagittarius. Sagittarius. Ja, Sagittarius. Sagittarius. Ich habe gehört, das sind riesige Huren, ganz ehrlich. Nein, das so ist wie ich nicht. gehört habe. Wir sind überall und nirgends. Okay, bist cool. Also Jungfrauen sind riesige Hurensöhne, einfach, dass du weißt. Also, Also warte, per se Jungfrau oder Sternzeichen Jungfrau? Sternzeichen Jungfrau. Aha, okay. Also, ich glaube schon auch, dass ich ein kleines Arschloch bin. Ja. Klein? Denkst du, das hat mit meinem Sternzeichen zu tun? Ja. Glaubst du an so Sternzeichen und so? Ja. Bevor du mit dem Freund zusammenkommst, ist abchecken, ob alles matcht. Wir sind beide Schütz. Oh mein Gott. Ist das nicht eher so? Wow, ja nicht. Wenn beide Eigentlich gleich sind. nicht. Eigentlich, ihr habt schon recht, aber macht mir jetzt meine Illusionen kaputt. Okay, hast du schon mal oh mein Gott, red Deutsch. Warte. Hast du schon mal von so einem chinesischen Horoskop gehört? Ja, ich bin Hund. Ich weiß. Was bin ich? Was denkst du, was bin ich? Wow, wenn du wüsstest, was ich jetzt am liebsten gesagt habe. Sag. Lass raus, Bro, lass raus! Nein, ich kann das Du nicht kannst dich sagen. voll wohlfühlen, lass Und wenn raus! ich Mutter beleidige? Du kannst Ey, Mütter du hast sie beleidigen, Darf ich deine Mutter Väter. beleidigen? Hey, ich weiß nicht, du hast sie Hurensohn. vorher, Nein, dann beleidigst du. Ey. du hast sie vorher kennengelernt. Du bist im Haus von ihrer Mutter Ich esse nachher mit ihr. und sagst mir Hurensohn. Ja, ich esse nachher Hast du mit eine Schwester? ihr. Ja, Okay, wie alt ist sie? 34. Okay. Hast du einen Bruder? Und dein. Er ist Wenn ich neben will, mir. nehme ich auch deinen Hund. Ne? Oh, ist das toxisch, aber ich liebe es. Du mal, kannst das bitte nicht mehr machen, ich bitte dich. Was soll ich? Hast du mal überlegt, rappen? Nein, Wieso nicht? ich stottere. Du stotterst nicht. Doch, ich bin so. Du hast nicht einmal gestottert. Du bist verdammt aufmerksam. Ey, mit wem flirtest du eigentlich? Mit beiden. Das regt mich kaputt auf. Kannst du dich entscheiden? Schlägelt um mich. Nein. Bro. Ich schläge mit dem Josh nur, wenn es um Dings geht. Umspielen. Ja. Würde er mich steht da? Nein. Wieso lügst du? Steht sicher nicht dort. Arsch oder Tite? Keine Ahnung. Gesicht. Ich mache jetzt attraktiv, okay? Okay. Seel und Charakter. Das wenn macht ich, nicht attraktiv. Wenn ich Mich jemanden doch. anschaue und die Person tut mein Innere erwärmen, das. Also erlaten. Oder Titten. Okay. Und du? Was? Arsch. Ich finde Arsch verdammt geil. Wirklich? Ja. Krass. Also bei Frauen. Und Wieso es bei Männern mir gefällt? Schöne Hände. Wirklich, ich habe voll hässliche Hände. Wie Cevapi-Finger. Ich habe richtig Nein, grusige nicht das. Pflegt. Hände. Aha. Ich habe richtig grusige Hände. Pflegt? Ja. Ah ja? Ja. Krass. Also so, wenn ein Mann würde Maniküre machen. Mach mal so. Wenn ein Mann würde Maniküre machen. Ja, genau. Was würdest du dann machen? Nicht. Fändest du geil? Ja. Ich kann nur schauen, ob es um meinen Hals passt. Ey, Bro, bin ich so? Warte. Das bin ich. Ja, das bist du. Oh mein Gott, vielleicht fühlen sich ein paar Frauen. Jetzt machst du ein bisschen Oh so. mein Gott, jetzt check ich endlich. Vielleicht fühlen sich ein paar Frauen ein bisschen unwohl, wenn ich so Sachen sage. Eingeschüchtert, ja. Ja. Fühlt ihr euch eingeschüchtert? Wieso Nein, soll ich nur dir nicht für mich, Max wohl. Aber ich habe das Gefühl, du bist dich nicht so wohl am Fühlen. Ich mache mir Sorgen wegen dem. Nein, ich bin so. Ohne Scheiß. Aber du bist vorher wie so irgendjemand auf Gurke die ganze Zeit am Umeinander laufen. Ja, ich das bin wegen nervös ADS. und jetzt fühle ich mich wohl. Ich fühle mich auch wohl, übrigens. Ah, aber ist das Willst du gut mich über zu den Tisch... Nein, aber ist, Ich muss aufhören. Ey Bro, du musst aufhören, mit auch dem. mich dazu nicht zu nicht kassieren. Nein. Zweites ist machbar. Nein, was? Ich will nicht zweite gegen die fünf Beine. Wieso nicht? Ich will nicht. Oh. Bro, Warte, warte. Wenn er zu mir kommt und mir sagt, ey, du hast mich früher angemacht, ich verschlag dich jetzt und du bist neben mir. Ja. Was machst du denn? Bro, das ist selber schuld. Früher oder später muss es passieren. Bei Ernst? Bro, hey, du Warte, meinst du es gerade ernst? Bro, durch all die Jahre. Bro, wenn ich jemand zu Unrecht etwas mache und du mich verteidigst, dann bist du dumm sicher, Bro. Bro, ich fick jedem seine Mutter, die dich anlangt. Aber wenn ich etwas zu Mir ist Unrecht mache... scheißegal, wie Unrecht du hast. Urherzig. Für mich hast du immer recht. Wenn wir nachher allein sind und miteinander reden, dann sag ich dir, Bro, das und das ist nicht so cool gewesen. Also, Bro, look. Nein, lass mal zu. Du hast jetzt Scheiße geredet. Nein, ich hab nicht Es tut mir leid, dass du so bist. Nein, Ich hoffe, du lernst aus dem Gespräch. Ja. Und ich fände es mega schön, wenn du mir würdest zuhören. Ich höre zu. Und einfach das Feedback annehmen. Okay. Okay? Okay. Bist du fertig? Nein. Ah, okay. In Zukunft, wenn irgendjemand. Schau mich an. Schau mich an. Ich bin absolut. Erzähl. Schau mich an. Ich schau dich an. Er Nein, spiegelt, ich schau ich dich möchte, an. dass du mich spiegelt. anschaust, Bro. Ich fühle mich nicht ernst genommen. Da, schau dich an. Wenn jetzt ihre 2 Meter Ochse kommt und sagt, du hast letztens so und so geredet, komm mal da hin, du wirst nicht meinen Rücken haben. Verstehst du richtig? Bro, du hast eine, die vergessen angemacht. Ey, look, wir sind heute Abend im Exil, kommen den Sergo verprügeln. Ich beschütze ihn nicht. Du hast eine Freundin und du bist wieder draußen unterwegs. Ja, aber wahrscheinlich bin selber ich sollte eigentlich verschlagen werden. Das auch, Im ja. Endeffekt von Das allen auch. drei, Das ja. auch. Er muss auch beide schlagen. Ja, ich stand drauf. Es muss. So ein Ding. Okay. Ja, also Okay, weiter. Jetzt hast du etwas. Schon mal was im Anus gehabt? Ja. Das stimmt nicht. Anus? Ja. Nein, ich meine, es stimmt nicht, dass das dort steht. Doch, da. Ja, dort ist. Ja, schon etwas gehabt. Wirklich? Ja. Hat es glitzert? Was hast du im Arsch gehabt? Alles möglich. Wieso, Kennt ihr warte die schnell. South Park Folge? Wieso nimmst du es nicht ernst, das Gespräch? Ich nehme es maximal ernst. Also hast du dann voll etwas im Arsch gehabt? Ja. Hast du es geil gefunden? Max. Was hast du drin gehabt? Was du kannst vorstellen, alles gehabt. Also so ein Buttplug. Das. Das? Das. Ja, oder klein. Findest du? Ja, der Finger schon, ja. Findest du nicht, das ist okay. Kannst Also ich finde das super. Wie viele Viertklässler könnt ihr schlagen? Auf einmal oder nacheinander? Auf einmal. Wenn jetzt alle auf einmal auf dich losrennen, Bro, die heutigen Viertklässler. Viertklässler sind eben schon. Zehnjährig, sind zehnjährig. Schon so 20 Stück, sag ich. 20, So 20. ein Bullshit. Auf einmal. Bro, sicher. So ein Bullshit. Locker. Okay, was sagst du für dich? Max 6. Das ist so Max. wenig von dir, Bro. Bro, weißt du, wie viel Kondition das braucht? Kollege, du hast, glaub keine Ahnung, du checkst Bro, glaub nicht. Du musst mir sagen, wenn 20. Bro, du bist 3 Trainings und du sagst, was für Kondition du brauchst. Bro, chill mal. Dreimal Boxen bist du gewesen. Würdest du... Ey, du Stück Scheiße, du. Drei? Ja. Hat dir so wenig von? Ey, Bro, bist du komplett am Arsch Weißt du, wie Kraft eigentlich? die haben? Viertklässler, wie alt sind die? Zehnjährig. Die sind Weißt du, 10. wie Kraft die haben? Ohne Scheiß. Ey, Bro, vor allem. Ja, aber denkst ich bin du, fast 100 Kilo gewesen mit in der vierten Klasse. Bro, hast du als Kind nie kassiert? Der Locker. Und dann hast du brüllt und bist nicht mehr aufgestanden. Hä? Schachmatt Bro, um Missgeburt. Bro, aber Schach das ist fucking etwas anderes. matt, Das Bro. ist nicht Nein, ist nicht Schachmatt. etwas anderes. Doch? Nein, Bro. Bro, du kannst von denen maximal, Maximal, nur schon wegen Kondition. Ich muss sie nicht dreimal jagen. im Training. Ich muss ja, Bro. Ja, das ist auch so. Ja. Ja, nicht. Ah, ja? Komm nachher Boxhandschuhe, ich mach dich kaputt. Können wir Kein das oben Problem. ohne machen? Ja, Danke. ist für beide geil. Nein, ich mach nicht mit, ist haram. Was? Oben ohne sie? Ja. Also du denkst, drei könntest du knocken. Ja. Ich glaube eben schon sechs, sieben so. Sechs, sieben? Ja. Bei dir wäre es Zeitklasse Wieso? Nein, ich weiß nicht. Damit es Die fair ist. Frauen sind ja tendenziell. Also Denkt ihr, ich könnt euch beide nicht knocken? ich glaube, du könntest gottlos Ey, es wäre geil, wenn du könntest. Es wäre super, ich würde dir gönnen. So. Denkst du, ich würde kassieren? Von mir? Ja. Hey, ich sag dir einfach ehrlich, ich bin ja sogenannter Feminist. So, ich sehe nicht, ob du Mann oder Frau bist. Für mich bist du ein Ziel. Wenn wir fighten, ich schlage dich kaputt. Kannst du vorne rein tun? Nein, Spaß. Okay. Und. Okay, ich reiss mich jetzt zusammen, sorry. Ey, schon gut. Sag du, was du Wieso werde willst. ich so oft sexuell belästigt in letzter Zeit? Du bist selber schuld. Für was? Wieso? Das Ist ist der das Weg, der Grund, wie ich mich anlege? Ich wollte das Es sagen. geht darum, dass ich glaube, sehr wahrscheinlich jetzt das Karma bin. Ah, okay. Okay. Ja, also nächste Frage. Ihr habt eine langweilige Fragen. Gell? Letzte Zeit. Letzte ist unchillig. Letzte Zeit ist wirklich langweilig. So. Bestes Brettspiel. Gut, das ist Das halt hat eine Hintergrundgeschichte. Wir Ja, spielen stimmt, gerne ich höre Brettspiel. ja, ich höre ja alles. Voll du, riesen Ja, Fan. voll du. Eigentlich sollte ich nicht mehr, wenn ich die Meldung bekomme, sie sagen, ist jetzt live, ich eigentlich müsste ich ausschalten. Bekommen wir eine Meldung? Ja. Ich nicht. Ich komme Meldung über, aber ich... Schaust du meine Live? Ja, ich habe gesagt, Ich ich bin bin im Fan von Auto dir. und schreie. Finde lustig. Aber ich jetzt nicht mehr. Sehr gut. Ich habe gestern mich kaputt gelacht. Aber mich was? verfahren. Du hast TikToks geschaut? Ich habe ein Dings geschaut von euch. Ein Der letzte. Podcast. Ja. Was hast du lustig gefunden? Das ist das einzige Lustige im ganzen Ding gewesen. Hast du ihn komplett durchgelassen? Wo du gesagt hast, such dir einen neuen Vater. Ich bin gestorben. Ich bin im Band gewesen und bin einfach runtergefallen auf den Boden. Ja. Bist du happy, Bro? Er ist so lustig. Er ist Wir ja sind lustig. alle lustig. Wir Er sind, ist so deswegen sind wir da, wir sind alle lustig. Lass ich sagen, ja, sag. Er ist so lustig. Er ist auch geil. Könnt ihr aufhören, mich sexualisieren und missbrauchen? Sag das nicht. Sag das Wort nicht so. Okay, dann müssen wir das nachher piepsen oder nicht. Ich weiß nicht. Aber ich werde die ganze Zeit da in Habt einem ihr schon Böll mal jemanden umeinander geschoben. angespuckt? Sorry, wenn ich da rede. Also, Was? Habt ihr schon mal angespuckt? bei was? Straße. Ich weiß nicht. Also auf der Straße. Also auf der Straße noch nie, nein. Und eine Frau? Ja. Keine Ahnung, Krass, wirklich. weiss nicht. Ja. Aber halt mehr so Ey, ich habe auch Durst. gewollt. Es hat vor dir zwei Getränke. Ich weiß. Darf ich die trinken? Ja, nimm du. Ich schneide das weg, kein Problem. Nimm, mal, nimm. Würdest dich geil machen? Du bist so. Nein, überhaupt Dann nicht. Ich Ich mich wollt- einfach weg. Es macht dich geil, mich erniedrigen, gell? Kannst du was bitte nicht machen? Ach Gott, du bist ein geiler Typ. Capri Sonne. Schau, ich mach so. Man sieht es gar nicht mehr. Ok. Ja, aber halt natürlich nur in einem Umfeld, wo das auch gewünscht war. Du? Hat sie gesagt, spuck mich an? Ja. Ich habe das auch gesagt. Krass. Und ist das so etwas, was du auch machst? So? Menschen anspucken? Mhm. Nein. Hast du schon mal geschlägert? Ja. Wann war schlägig gewesen? Mit 16. Hast du Gewonnen? Ja. Stark. Wer hast du geschlagen? Also, Soll ich die Story dazu erzählen? Ja, bitte. Lass mich natürlich. erzähl. Hart. Sorry, ich hab's nicht gecheckt. Dein Bruder lässt dich hängen. Ich kann den hängen. Also, Auf jeden Fall, es hat so einen Bub gehabt, auf dem bin ich gestanden. Der hat aber nichts von mir wollen. Und dann hast du ihn verprügelt. Nein. Dann Das hat es ist so geil gewesen. dann hat's eine andere gegeben. Die war so das Gegenteil von mir gewesen, 1,50, vielleicht 30 Kilo. Und ja, dann ist sie mit ihm zusammengekommen. dann du so, ich gönn ihr nicht. Ich gönne ihr gar nicht. Und wenn habe ich mal eine Frau, die für mich andere verschlägt? Und dann bin ich sie geschlagen. So wrestlingmäßig. Und wie alt bist du gewesen? 16. 16. Wie lange ist der Fight gegangen? Nicht lang. Hast du dominiert, hä? Ja, ich habe ihr das so gesagt. Ah, wie heißt das da? Backe? Nein, es hat so einen. Wangenknochen? Ja, zerschmettert. Ich bin am Flexen, es ist peinlich. Das ist stark. Nein. Hast du müssen zahlen? Nein. Das ist jetzt grad, Oh mein Gott, es ist verdammt peinlich gerade. Ich kann nicht erzählen von dem. Du hast jetzt gerade gesagt. Wenn du mich siehst, sorry. Sag ihr das selber schon, du hättest können auch meinen Sie Mann war Italienerin gewesen. Verdient vielleicht, ich weiß nicht. Also ich frage. Ja, verdient. Ja, er wiederum hat mir jetzt. DM geschickt, seit du Fame bist. Ja. Ohne Scheiß. Ja. Und packst? Nein. Ich hab gedacht, vielleicht du fast. Ich hab gedacht, vielleicht bist du wirklich Josh Negro. Was soll das heißen? Nein, sag, Ey, warte, was soll das heißen? Ich weiß nicht, dass das ein Tiger ist. Ah, okay. Aber wenn ich betrüge? Kommt völlig darauf an, was Aber du. andere Menschen anschauen, Bruder. Echt jetzt? Nein, ich weiß nicht. Es kommt völlig darauf an, was du und dein Partner als Betrüger definieren. Wenn dein Freund sagt, es ist okay für mich, wenn du mit anderen Typen rummachst. Oder wenn du im Podcast über Bumse redest. Ja. Es ist sehr unangenehm. Jetzt bist du am Arsch. Er kommt kaputt runter, gell? Er kommt runter. Ich sag einfach nur, dass du mich die ganze Zeit angemacht hast. Ich kann eh kein Deutsch. Wir haben ja alle. Mein Freund kann kein Deutsch. Ich sag, er hat so Was für Sprache redet er? Wir hat, Englisch. wir hat, ah. Aha, und du redest machen mit ihm keinen- was? Weil du kannst ja obviously kein Englisch, Bro. Wir reden gar nicht miteinander. Redest Ah, die machen- Dialekt so mit ihm, so England oder? Er ist von New York. Ich habe in meinem Leben noch nie. Ich habe in meinem Leben noch nie so viel Cap gehört auf einmal, Bro. Ich schwöre es Sie hat dir. einfach müssen überlegen, wo er ist. Nein, er hat sogar seine. Nein, das kann ich jetzt nicht sagen. Okay, das sag ich nicht. Aber auf jeden Fall. Ey, was läuft, Bossi? Ja. Von New York? Brooklyn. New York, Brooklyn! Wieso lügst Ich schwöre auf alles. Wieso lügst? Sag noch drei andere Stadtteile Hä? von New York. Harlem, Mhm. Manhattan Aha. und Sag. Queens. Queens, krass. Okay, ist gut, ich glaub dir. Aber krass, darf man fragen? Nein, frag mich nicht, das können wir nicht Frag, verstehen. vielleicht antworte ich. Was hat er einfach. Ich wollte fragen, wie ist der Connect passiert? Aber Im alles Ausgang. gut. Ey, Bossi! Ich habe ihn gepackt. Ich wollte sagen, er ist sicher du gepackt. Ja, ich habe ihn gesehen und dann habe ich gesagt, du bist Vater von meinen Kindern. Oh, Und let's dann er fucking so. Er so, ich so, doch, steck rein. Und Ey, ich kann eigentlich nicht will in die Richtung Nein, ich gehen, lieb's. Mann. Das gibt gute TikTok-Views. Ich kann auch nicht will, aber ich weiß nicht, irgend voll drin. Also es ist eh so, er geht ab und zu gerne auf die Schiene, weil es ist lustig und so. Und wenn jemand noch mitmacht, dann ist eh gewesen. Als würdest du nie mitmachen. Es ist voll lustig. Ich meine nicht ernst. Ja, logisch, aber wir können auch Ich würde nicht. Ich habe noch eure Reaktion gesehen. Oh nein. Ich habe es dir angesehen. Ich habe es dir voll angesehen. Ich hoff's. Darf ich trinken? Ey, du hast schon seit einer Minute die Kamera gehabt, also trink doch. Ey, hast du... Ich habe brutal Hunger, ich weiß nicht, Lust nachher auf fett gut essen. im Fall. Mhm. Übertrieben, du? Geht so. Hast, Warte, wieso lachst Keine Ahnung. Lustig gewesen. du? Okay, geil. Hör auf jetzt, kommst du noch ein, zwei Ey. Fragen. Okay, sorry, ich muss ja Ey, Fragen darf, ich stellen, etwas, sorry. darf ich etwas anderes schnell weg TikTok Ja. fragen? Es gibt immer so Big Matches. Was ist das? Das sind Opfer. Sorry. Okay, aber was ist ein Big Match? Ein Big Match ist, man macht das Datum ab und dann spielt man um eine komische Bestrafung. Wie zum Beispiel Hot Chip Essen oder so. Ah, hast du schon mal das gemacht mit Nein, Hot Chip? noch nie. Ich mach Das ist noch, Und so scheiße zieht dann, oder was? Ja. ja, Leute geben es Geld aus. Aber Leute verdienen auch kaputt Geld, oder? Mit live. Ich kenne jemanden, der verdient 10'000. Also Im der was? Dings, der... Nein. Ich schwöre auf Ich glaube, ich weiß, welcher das ist. Welcher? Ist es der, der sagt, Bombensplitter? Nein, Okay. nein. Bro, Das ist mein Kollege. Bro, Dings, der Bierweg geht ja ziemlich transparent mit dem um. Er tut ja sogar auch so sein, also der mit, wie so Abrechnung zusammen geht mit TikTok machen. Also so, der Monat hat verdient und so. Krass, ist das voll lustig? Ist es er, was Ich habe keine verdient? Meinung zu Bierenweich. Okay. Ah, okay, du findest ihn einfach einen Riesenspaß. Wir folgen uns. Okay, sehr diplomatisch. Okay. Du hast du Borderline? What the fuck? Hey, Bro, das kannst du nicht Hast du einen kleinen Schwanz? Keine Ahnung. Ich weiß nicht. Ich kann das nicht fragen. Bro, Bro, es ist von, steck ihn nachher zu. Wir folgen uns, so voll politisch Nein, korrekt. Es sieht So. einfach schlimm ADS, Bro. Das haben wir alle, glaub ich. Was ist ADHS? Nein. Ja. Doch, hast du aber H. Mit H. H. Hör auf jetzt! Ey, sorry, wenn ich Sachen gesagt habe, muss ich jetzt sagen, ich bin ein bisschen unerfahren. Alle, alles gut. Nein. Ich habe mich selber diagnostiziert, ja. Mit was? Was ist das, was ich kann? Borderline? Ja. Aber es ist doch wenn verschiedene Persönlichkeiten, also egal. Nein, Borderline ist, du hast deine Emotionen nicht. Aha, oh. Sorry, tut mir Alles leid, tut mir gut, leid, tut mir leid. Ich Das hab's ist ja nicht okay, aber es ist wie so, wenn jemand das hat, dann will die Person dir das Ja, wahrscheinlich safe. selber sagen. Ich habe sicher eine Störung. Ja, wir haben wir alle, Bro. Glaub mir, 100%. Aber ich weiß nicht, 100%. welche. Und denkst du, das ist so emotional vereinbar? Was mit meiner Stimme? Warte, ist das Deutsch gewesen oder nicht? Doch. Ferry Barbar. Ja. Ferry Barbar. Ja, vereinbar, bar. Ist das mit dir selber vereinbar, bar? Das ist Deutsch. Ich Aber glaube nicht. In welchem Bezug auf was? Ist es mit dir vereinbar? Ist es vereinbarbar mit dir, dass du psychische Schäden hast, ganz klar, und als VG schaffst? Mhm. Ist das deine Antwort? Aber wieso soll es nicht sein? Hey, ich weiß nicht, gibst du jemandem, der nicht Auto kann fahren und sagst ihm, du bist jetzt Fahrlehrer? Findest du, also, ich habe schon Störungen. Ja. Aber es ist machbar. Keine Ahnung. Bist du im Job auch so? Bist du nicht entspannter oder so ein bisschen? Nein, Gegenteil. Aha. Bist du noch. Ich bin noch mehr. Also wenn jemand. Wenn jemand nicht das macht, was ich mache, schreie ich umeinander und so. Kannst du mir mal von etwas, was wirklich vor kurzem passiert ist, irgend so etwas Lustiges mit einem Patienten oder so, ohne Namen und einfach so, kein gerne etwas will und du hast kein das gesagt oder dies gemacht. Ich habe eine Bewohnerin. Ja. Wir haben die Bewohner. Und die ist dement. Das heisst, sie vergisst und so. Dann ist sie zum Büro gekommen. Dann hat sie gesagt, was machst du da? Ich so, nichts, was soll ich machen? Alles easy. Besser für dich. Wie willst du nicht flat? Spaß. Wir sind uns sehr ähnlich. Ich sag dir, wir sind uns sehr ähnlich. Wie willst du ihr nicht einschmieren, oder? Ganz ehrlich. Einfach so ein Kick ins Einfach Fresse, boom. Alter. Ich schwöre, feier ich. Stuhl angehen. Ja. Und das ist. Der Prof ist auch immer so, während Corona vor allem halt so. Ja, Corona war ganz schlimm gewesen. Hast du eben schon damals. Aber wir haben ja für euch geklatscht, ist doch easy. Voll geil. Ist nicht, ist, also, also, kannst du ja auch mal einfach Danke sagen. So. Danke sagen, Danke, oder? dass ihr geklatscht habt. Bitte gerne. Wir haben sogar zweimal geklatscht, hä? Zweimal. Zweiter Lockdown auch, aber nicht so. Klatscht mich. Okay. Ich will nicht mehr, Bro. Ich kann das nicht mehr. Dann geh, lass uns allein. Nein, ich muss also, ganz. Warte. Ich muss, glaube ich, an meinem Verhalten arbeiten. Nein, es ist gut, dass du mal siehst. Das ist Gegenüberstellungstherapie, Bro. Ja, aber ich kann sagen, das ist gut. Ich muss ein bisschen an meinem Verhalten arbeiten. Nimm in den Mund. Nein, Wieso kann ich nicht normal sein? Aber ich finde es eben auch lustig. Ich glaube, das ist auch der Grund. Nein. Nein, in letzter Zeit merke ich recht oft, vielleicht muss ich das nicht sagen, Bro. Ich muss das unbedingt gerade raus, ja. Sag, hast du keine Eier? Ich habe keine Eier. Keine. Ah, falsch. Ich schaue ja. Ja. Das Ding ist eben, ich date jemanden, so. Was? Mhm, ich schwöre. Krass. Ja. Ich bin voll enttäuscht gerade. Sorry. Okay, erzähl weiter. Wieso bist du enttäuscht? Keine Ahnung. Weil sie dich will, Bro. Wer nicht? Was? Was? Ich wollte dich gar nicht wählen. Ich auch nicht. Okay, ja. Red weiter! Bro, du findest es unangenehm, wenn wir so Witz machen. Ey, Bro, es geht nicht um. Ich kann ja nicht falsch sagen. Es geht darum. Wir kommen heute einfach nicht weg von dem Thema, Mann. Ja, ist wirklich schlimm. Ja, schon die ist einfach so. Ja, es tut mir leid. Ja. Und in letzter Zeit kommen halt ab und zu so Nachrichten, wo so. Was hast du in dem Podcast genau gemeint? Oh mein Gott, du kommst nachher weiss wie drunter. Ich weiss wie drunter. Das tut mir mega leid. Nein, ich liebe das. Ich habe sie über gern. Sie nimmt dir alles. Sie soll mir alles nehmen. Ja. Mhm. Weißt du, wenn sie mich anschreibt? So, wie hast du eigentlich geredet? Hat schon mal. Ey Bro, ich hab mal mit jemandem, ich bin 16, 17. Schreib mich an. Mich auch. Ja. Sorry. Schreib nicht zurück. Was will ich sagen? Mir jetzt in den Sinn, ich bin 16 oder 17 gewesen und eine hat früher für. Also ich habe eine datet und dann eine zweite. Ja, sorry. So mit 16, 17. Und irgendwie ist es halt natürlich rausgekommen und es war eine aus dem Libanon, das war eine Bosnierin. Und nachher hat die Libanesin das. Oh, Libanesin, red Deutsch. Ja. Libanesin. Okay, auf jeden Fall, sie hat erfahren, dass ich dann noch eine zweite date, wo halt Bosnien ist. Und sie so, ey, ich komme dann nach der Schule zu dir vorbei und ich verprügle sie. Wieso sie? Ja, wegen er ist... Genau das Gleiche machen. Ich schwöre. Genau das Gleiche. Ist auch heiß nicht, so wenn so zwei Frauen um dich schlägern. Nein. Ich finde das auch nicht. Und ja, das Ding ist... Es wäre auch toxisch, wenn das so geil finde. Bro, weißt du? Ich bin, also zum Glück, Shoutout an meinen albanischen Kollegen, Ich weiß nicht, ob ich den Namen darf sagen, aber Das auf ist, jeden warte, Fall. lass mich raten, Driton. Nein. Auf jeden Fall hat der ihre Mama mich aus dem Parkhaus von der Schule rausgefahren, dass ich da gar nicht involviert bin und nie gesehen, wenn Ist das es der klopft. Uli gewesen? Uli? Nein. Mhm. Und dann bin ich rausgegangen, 5 Stunden unten, ich habe gesehen, sie ist draußen am Warten und ich habe gedacht, okay, ich gehe, bevor es klopft. Und dann hat die, ich glaube, gefightet, ich weiß nicht. Einfach um dich. Einfach, gell, krass. Hast du keine Latte bekommen oder so? Nein, also ich habe mich unwohl gefühlt. Wirklich? Ja. Ja, vor allem, ich habe gedacht, nach dem Kassier, also sie hat gesagt, weißt du, sie so, ich schlag ihn ab, ich schlag sie ab und Sie so, so. weißt du, wie schlimm wäre ein Podcast mit uns beiden nur. Das ist ja lustig, wir nur über Das ist ja Schwänze reden. kaputt schlimm. Ja. Sorry, darf ich Schwänze sagen? Du darfst sagen, was du willst. Du bist free independent queen. Ok. Ich finde, wenn Männer Queen sagen, ur cringe. Ich habe auch. Ja, das kann ich bestätigen. Spaß. Macht das nicht ohne mich. Ich können wir es zusammenreißen jetzt. Es Ja, ist eh, alles gut. wir sind eh am Nein, Schluss tschüss, Bro. angelangt. Ur schade. Ich will schon ein bisschen mit dir noch ein bisschen reden. Ich bin voll Fan von ihr, nicht? Du nicht? Bro, ich bin auch Fan von ihr, aber das Problem ist, dass einfach alles, was ein bisschen mehr über eine Stunde geht, verliert. Aber ja, dann Hä? nicht. Er würde sagen, du bist nach einer Stunde mehr interessant. Krass. Nein, einfach Marktstudien haben erwiesen, dass unser Podcast immer eine Stunde lang max die Leute catcht. Und nachher geht es ein bisschen runter. Bei mir sind es 20 Minuten. Weil du einfach halt auch nicht so kognitiv. Ja. Ja. Dumm fickt gut. Ey, ich, Es hört im Fall nicht auf. Ich hätte dir wieder einen Gefallen machen, Bro. Aber ja, red, komm. Nein, ich kann nichts sagen. Ich will sagen, du musst nochmal vorbeikommen. Das zählt nicht. Wieso? Keine Ahnung. Du musst nochmal vorbeikommen. Oh, Schatz. Nein, chill. Also, du musst. Ich kassiere auch. Ich kassiere auch. Ich kassiere auch. Wir alle kassieren. Ich kassiere auch. Für alle. Kommst du mal vorbei? Ja. Besser. Und lass mal die Folge mit der Peli, mit unserer Kollegin. Ja, ist gut. Sag mal, Ich kann nicht checken, wie der welche Vibe Folge findest. das ist. Mir schicken Sie heißt Pelins Podcast Premiere. mir schicken die Folgennummer oder den Link. Lass mal bitte bei Was will sie Gelegenheit. hören, Mann? Scheiß auf dich. Ich weiß aber. Schon. Mehr Ja, du als musst nicht 20 mal Minuten. durchhören. Einfach mal schauen, wie der Vibe ist, weil ich glaube, Also bist du traurig gerade? Das macht mich kaputt. Ich schaue deine scheiß TikToks auch durch. Das geht nicht länger als 15 Sekunden. Ja. Bist du ja gewohnt. ich glaube, das ist ein gutes Wort zum fertig machen. Das ist nicht schlecht gewesen. Nee, ich glaube Das ist wirklich nicht schlecht gewesen. Ja, es sind schon ein paar Ich bin Mal. schon lustig. Du bist magst lustig, Bro. Ich finde, ich weiß wie. Du bist okay. Du musst anfangen mit Stand-up kommen, ich meine ernst. Nein. Aber das ist von uns, nicht von niemandem. Wir haben dich gepusht. Okay. Komm vorrekt. Egal. Hast du Bock, Stand-Up-Comedy machen bei Hast du uns in Bock den zu Shows? machen? Was muss ich machen? Stand-Up-Comedy. Muss ich Leute, stehen? Du musst aufstehen und du musst Können wir einen ein Stuhl besorgen, dann komme ich. So ein Barhocker, wo ein Fuß auf dem Boden muss sein, das ist unangenehm, aber kannst du. Ja. Okay. Erzähl Aber mal ist einen Lust. Witz, warte, erzähl mal einen Witz. Erzähl mal einen Witz. Der Beste, den du kennst zum Beispiel. Du bist ja, das ist deine Bewerbung für unser Stand-Up vorrekt. Ich bin nicht auf Kommando lustig. Du bist ja sonst nicht lustig. Ich glaube, die Frau, die dich datet, ist aus dem Mitleid mit dir zusammen. Ich glaube eben auch. Sehr wahrscheinlich hat sie so einen Vertrag. Mit wem? Mit deiner Mutter. Damit sie dich beschäftigt oder so. Ja, ich bin hure gemein. Sorry. Nein, du bist real. Ja. Du bist 100% Cesar. Hey, schau, nachher fahrst du mich ein. Bitte probier einfach nicht. Ist gut. Du lutschst so gut. Ah, Cesar, die letzten 20 Sekunden von deinem Podcast gehören dir. Hau es, das ist raushauen. Größer, du hast größer, sag was du Grüße die sagen. Kamera, wer du willst. Ich grüße meine Eltern. Danke, dass ihr gefickt habt und mich auf die Welt gebracht habt. Bist du fertig? Stell dir jetzt alle vor, meine Eltern ficken. Oh mein Gott, Bro, brich ab. Hast du mir nicht gesagt, dass du das noch mit deiner Mutter los ist? Oh mein Gott! Das ist kurz und bündig morgen.